Ich begrüße Dich zu dieser Metta-Meditation für Dich selbst, um Deine Selbstliebe und die Aufmerksamkeit, die Du Dir selbst schenkst, zu erhöhen. Finde bitte in einen angenehmen Sitz. Entspann Dein Äußeres und lass Dein Atem auf natürliche Art und Weise tiefer werden. Richte Deinen inneren Blick auf Deinen Herzraum. Werd auch hier weich und empfänglich. Wiederhole dann folgende Sätze für Dich, innerlich gesprochen. Möge ich voller Liebe voller Güte sein. Möge ich jedem Moment mit Akzeptanz begegnen. Möge es mir gut gehen im Körper und im Geist. Möge ich friedvoll und entspannt sein. Möge ich voller Liebe voller Güte sein. Möge ich jedem Moment mit Akzeptanz begegnen. Möge es mir gut gehen im Körper und im Geist. Möge ich friedvoll und entspannt sein. Möge ich Vielen Dank. Vielen Dank. Möge ich voller liebevoller Güte sein. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Möge ich voller liebevoller Güte sein. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Möge ich voller liebevoller Güte sein. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.